Wir befinden uns im Pinnermichl oder besser gesagt am Pinnermichl in Bellevue. Das sieht man jetzt gleich, weil es gleich gelb wird. Okay, da geht's runter. Wir sind jetzt im obersten Stockwerk. Ich drehe mich mal. Da hängen schon ein paar Kunstwerke. Oh, da ist alles ziemlich gelb. Ja, und ich würde sagen, ich gehe jetzt einfach mal durch. Das schaut irgendwie nach Wohnzimmer aus. Und ein schönes Bild und ein schöner Kasten. So, weiter geht's in den nächsten Raum. Da ist eine Couch zum Sitzen. So, nächstes Gebäude bzw. nächster Raum. Mein Lieblingsraum kommt jetzt. Da befindet sich ein Amiga 500 mit einmal, zweimal Joystick und natürlich mit jede Menge Disketten. Oil Imperium, Pipe Mania, Flimbus Quest wird es sein, Vector Dream, kenne ich nicht, Klux, okay, Emotion, Weltkugel und natürlich gute Zeiten, schlechte Zeiten Magazin. Schwer zu sagen, ob da ein Mädchen herinnen wohnt oder Junge, weil naja, Amiga und gute Zeiten, schlechte Zeiten vertraut sich irgendwie nicht. Okay, geht's einmal die Wendeltreppen runter. Runden angelangt. Da ist wieder ein gelber Raum, unschwer zu erkennen. Da sieht man raus auf den Park. Da unten sieht man auch Bellevue stehen, wenn man genau schaut. Spiegelverkehrt. Und da hängen ein paar Bilder. Unter anderem auch ein alter Bekannter. Der Bruno. Da hängen jede Menge so Bücher rum. Wir sind nie hierher gekommen, steht da drauf. Ja, dann schauen wir mal beim Balkon raus. Puh, da wird es hell. Da ist er relativ laut, da ist die Autobahn runter. Okay, wir gehen wieder rein und runter. Jo, da ist ein sehr geiler Raum. Etwas nieder, aber dafür bequem zum Liegen. Leider kann ich jetzt nichts über die Feinstaubbelastung sagen da herinnen. Es ist relativ laut auf jeden Fall, das hört man glaube ich. So. Ja, da rennt der Fernseher. Da gibt es eine schöne Videoleinwand. So. Und wir gehen weiter hinaus. Und wir gehen runter.
ist das Bild wie von draußen, leider mit Gegenlicht. Gut, dann schauen wir weiter zum Auto noch, das Bellevue-Auto. Mit einem riesen Megafon drauf. So, das war's dann. Tschüss.